Vor zwei Jahren sind Riqui e Poveri noch gemeinsam beim Festival von Sanremo aufgetreten. Jetzt ist der Sänger und Komponist Franco Gatti, der Herr rechts im Bild, im Alter von 80 Jahren in einem Krankenhaus in Genua verstorben. Die Gruppe Riqui e Poveri hatte mit ihren Hits wie Que Seras, Sara Perquetiamo und Prima Cosabella in den 70er und 80er Jahren ganze Generationen begeistert und zum Mitsingen animiert. Vielen Dank.